ist mit euch allen. Liebe Schwestern und Brüder, zu Beginn dieses neuen Jahres wünsche ich euch und Ihnen allen noch einmal ein gutes, ein gesundes, ein von Gott begleitetes Jahr 2022. Gottes Sohn ist in diese Welt gekommen. Gottes Sohn ist Mensch geworden. Gottes Sohn hat Licht in die Dunkelheiten dieser Welt gebracht. Gottes Sohn ist, wie es im Johannesprolog, den wir nachher hören werden, Fleisch geworden. Er ist an unserer Seite, er begleitet uns, er lässt uns nicht im Stich. Und in ihm ist Gott selbst in unserer Nähe, an unserer Seite, geht er mit uns. Das ist die Botschaft von Weihnachten, das ist die Botschaft auch dieses Sonntags. Und wenn wir miteinander Gottesdienst feiern, dann vergewissern wir uns dieser Tatsache. Dann erinnern wir uns daran, lassen wir uns daran erinnern, Gott weicht nicht von uns. Er geht mit uns, egal was in diesem Jahr auf uns zukommt, was passiert, was wir erleben. Rufen wir zu ihm. Herr Jesus Christus, erschienen in der Welt, um alle Menschen zu retten. Herr, erbarme dich unser. Herr Jesus Christus, offenbart im Fleisch, verkündet unter den Völkern. Christus, erbarme dich unser. Herr Jesus Christus, geglaubt in der Welt, aufgenommen in der Herrlichkeit. Herr, erbarme dich unser. Liebe Schwestern und Brüder, was Gott mit uns vorhat, das wissen wir nicht. Was er für uns bereithält, können wir gar nicht erahnen. Wir glauben und wir hoffen, dass er es gut macht, mit uns, mit unserer Welt. Singen wir ihm dafür im Gloria dankbaren Herzen Lob und Preis. Lesung aus dem Buch Jesus Sirach. Die Weisheit lobt sich selbst und inmitten ihres Volkes rühmt sie sich. In der Versammlung des Höchsten öffnet sie ihren Mund und in Gegenwart seiner Macht rühmt sie sich.
Der Schöpfer des Alls gebot mir, der mich schuf, ließ mein Zelt einen Ruheplatz finden. Er sagte, in Jakob schlag dein Zelt auf und in Israel sei dein Erbteil. Vor der Ewigkeit, von Anfang an hat er mich erschaffen und bis in Ewigkeit vergehe ich nicht. Im heiligen Zelt diene ich vor ihm, so wurde ich auf dem Zionfest eingesetzt. In der Stadt, die er ebenso geliebt hat, ließ er mich Ruhe finden. In Jerusalem ist mein Machtbereich. Ich schlug Wurzeln in einem ruhmreichen Volk, im Anteil des Herrn, seines Erbteils. Wort des lebendigen Gottes. Lesung aus dem Brief des Apostels Paulus an die Gemeinde in Ephesus. Gepriesen sei Gott, der Gott und Vater unseres Herrn Jesus Christus. Er hat uns mit allem Segen seines Geistes gesegnet durch unsere Gemeinschaft mit Christus im Himmel. Denn in ihm hat er uns erwählt vor der Grundlegung der Welt, damit wir heilig und untadelig leben vor ihm. Er hat uns aus Liebe im Voraus dazu bestimmt, seine Kinder zu werden durch Jesus Christus und zu ihm zu gelangen nach seinem gnädigen Willen zum Lob seiner herrlichen Gnade. Er hat sie uns geschenkt in seinem geliebten Sohn. Darum höre ich nicht auf, für euch zu danken, wenn ich in meinen Gebeten an euch denke. Denn ich habe von eurem Glauben an Jesus, den Herrn, und von eurer Liebe zu allen Heiligen gehört. Der Gott Jesu Christi, unseres Herrn, der Vater der Herrlichkeit, gebe euch den Geist der Weisheit und Offenbarung, damit ihr ihn erkennt. Er erleuchte die Augen eures Herzens, damit ihr versteht, zu welcher Hoffnung ihr durch ihn berufen seid, welchen Reichtum die Herrlichkeit seines Erbes den Heiligen schenkt. Wort des lebendigen Gottes. Gnade und Wahrheit.
und mit deinem Geist. Aus dem heiligen Evangelium nach Johannes. Im Anfang war das Wort, und das Wort war bei Gott, und das Wort war Gott. Im Anfang war es bei Gott. Alles ist durch das Wort geworden, und ohne das Wort wurde nichts, was geworden ist. In ihm war das Leben, und das Leben war das Licht der Menschen. Und das Licht leuchtet in der Finsternis, und die Finsternis hat es nicht erfasst. Es trat ein Mensch auf, der von Gott gesandt war. Sein Name war Johannes. Er kam als Zeuge, um Zeugnis abzulegen für das Licht, damit alle durch ihn zum Glauben kommen. Er war nicht selbst das Licht, sondern er sollte nur Zeugnis ablegen für das Licht. Das wahre Licht, das jeden Menschen erleuchtet, kam in die Welt. Er war in der Welt, und die Welt ist durch ihn geworden, aber die Welt erkannte ihn nicht. Er kam in sein Eigentum, aber die Seinen nahmen ihn nicht auf. Allen aber, die ihn aufnahmen, gab er Macht, Kinder Gottes zu werden. Allen, die an seinen Namen glauben, die nicht aus dem Blut, nicht aus dem Willen des Fleisches, nicht aus dem Willen des Mannes, sondern aus Gott geboren sind. Und das Wort ist Fleisch geworden und hat unter uns gewohnt, und wir haben seine Herrlichkeit gesehen, die Herrlichkeit des einzigen Sohnes vom Vater, voll Gnade und Wahrheit. Johannes legte Zeugnis für ihn ab und rief: Dieser war es, über den ich gesagt habe, er, der nach mir kommt, ist mir voraus, weil er vor mir war. Aus seiner Fülle haben wir alle empfangen, Gnade über Gnade. Denn das Gesetz wurde durch Mose gegeben, die Gnade und die Wahrheit kamen durch Jesus Christus. Niemand hat Gott je gesehen, der Einzige, der Gott ist und am Herzen des Vaters sucht, er hat Kunde gebracht. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Los sei Christus. Liebe Schwestern und Brüder, in einer Geschichte wird Folgendes erzählt. Die Weihnachtszeit ging langsam zu Ende, und wie in jedem Jahr trafen sich die Christbäume zu ihrer Vollversammlung. Nachts, wenn die Menschen schliefen, konnten sie in Ruhe auf die Festtage zurückblicken und Bilanz ziehen. Es wird immer trauriger, begann ein stämmiger Baum die Aussprache. Die meisten Leute wissen nicht mehr, warum sie uns überhaupt aufstellen und schmücken. Sie stellen uns zwar auf, aber dass wir den Paradiesbaum, den Baum des Lebens darstellen, wer denkt da schon dran? Ganz richtig, ergänzte eine Christbaumkugel und kam sofort ins Rollen. Wir ahnden heute noch, dass unsere Vorfahren Äpfel waren und dass wir die Früchte am Baum des Lebens repräsentieren. Je kunstvoller und schöner wir werden,
desto mehr gerät unsere Bedeutung in Vergessenheit. Eine Kerze vergoss einige Wachstränen und klagte: Auch wir wollen, dass die Menschen an Jesus denken. Wenn sie uns anzünden, wer sich an ihm orientiert, dem geht ein Licht auf, der entdeckt, was im Leben wirklich wichtig ist. Der findet auch einen Weg durch die dunklen Zeiten. Aber wem leuchtet das heute noch ein? Schließlich meldete sich noch ein kleiner Strohstern zu Wort und sagte: Wer mich in Ruhe betrachtet, könnte sich von mir sagen lassen: Du wirst immer einen rettenden Strohhalm haben, weil Jesus das Kindlein auf Heu und auf Stroh, die Not und die Armut mit dir teilt. Aber für die meisten ist Weihnachten nur ein Strohfeuer, das schnell wieder verlischt. So klagten die Christbäume noch eine ganze Weile, bis endlich einer der kleinen Tannennabel eine Idee kam. Es nützt nichts, wenn wir traurig und schmollend in der Ecke stehen und die Zweige hängen lassen. Wir Nabeln könnten doch die Leute, die uns zum nächsten Weihnachtsfest schmücken, ganz vorsichtig sticheln und anstacheln. Vielleicht spüren sie dann, dass wir eine Botschaft haben, die unter die Haut gehen will. Vielleicht werden sie dankbarer für das Leben, das Jesus neu schenkt. Vielleicht lassen sie sich anstecken zur Herzlichkeit. Vielleicht sehen sie manches in einem anderen Licht. Vielleicht entdecken sie neu, wie wichtig der rettende Strohhalm des Glaubens für sie ist. Liebe Schwestern und Brüder, eine wunderbare Geschichte. Und diese Geschichte sagt mir, was bleibt an Weihnachten? Was bleibt jetzt im neuen Jahr, wenn nach und nach wieder alles verschwindet? Wenn die Christbäume aus den Wohnungen verschwinden, wenn die Dekoration wieder in den Schachteln zurück ist und aufgeräumt ist. Was bleibt? Ist es wirklich nur ein Fest wie jedes andere, dieses Weihnachtsfest? Oder hat der menschgewordene Gott, dieses kleine Kind, uns nicht doch etwas zu sagen? Etwas, das über Weihnachten hinausreicht, das in das neue Jahr hineinreicht, das uns begleiten möchte auf unserem Weg. Ich möchte nur eines herausgreifen. Liebe Schwestern und Brüder, bin ganz ehrlich, was feiern Menschen an Weihnachten, wenn sie nicht an Gott glauben? Wenn sie mit dieser Botschaft nichts anzufangen wissen? Was bedeutet für diese Menschen, wenn sie einen Christbaum aufstellen? Was bedeutet dieses Fest? Und was bringt dieses Fest für solche Menschen? Und diese Menschen werden scheinbar immer mehr. Ich denke, Jesus Christus möchte für jede und jeden dieser kleine Strohhalm sein, an dem wir uns anhaften können, an dem wir uns festhalten können, der uns in allen Lebenslagen doch noch Hoffnung, Trost und Zuversicht geben kann, geben möchte. Ich wünsche uns, liebe Schwestern und Brüder, dass Weihnachten nicht einfach vorbei ist, auch wenn wir in den kommenden Tagen oder Wochen die Christbäume wieder aus den Wohnungen hinausschaffen. Ich wünsche uns, sollten wir dabei von einer kleinen Tannennadel gestochen werden,
dann ärgern wir uns bitte nicht, sondern lassen wir uns fragen, was ist vom Weihnachtsfest wirklich noch übrig geblieben? Liebe Schwestern und Brüder, Gott soll nicht umsonst in diese Welt gekommen sein, sondern Gott möchte etwas bewirken in dieser Welt, und zwar durch uns Menschen. Und wir sind nicht allein, sondern er ist mit uns. Das hat er uns an Weihnachten gezeigt. Bekennen wir uns zu ihm. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, den Vater und den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel. Er sitzt zu Rechten Gottes des allmächtigen Vaters. Von dort wird er kommen, um zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige Gottesgeschichte, die Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Gott, in Jesus Christus bist du einer von uns geworden. Ihm, dem menschgewordenen Gott, tragen wir nun unsere Bitten und Anliegen vor. Menschgewordener Gott, wir beten für alle, die sich für das neue Jahr vorgenommen haben, einiges zu verändern, sich neu zu orientieren. Schenke ihnen Kraft und Ausdauer. Wir bitten dich, menschgewordener Gott, wir beten für alle, die sorgenvoll in die Zukunft schauen. Lass sie Menschen treffen, die vertrauensvoll mit dir ihren Weg gehen. Wir bitten dich, menschgewordener Gott, wir beten für alle, die deine Worte nicht kennen oder nicht verstehen. Schenke ihnen Menschen, die in verständlicher Sprache von ihrem Glauben berichten und ihnen Mut machen, sich dir zuzuwenden. Wir bitten dich, menschgewordener Gott, wir beten für alle, die deine Geburt, das vergangene Weihnachtsfest, als Aufbruch und Neuanfang erlebt haben. Und für all jene, die beim Rückblick auf das Fest eher enttäuscht und traurig sind, dass alle Menschen etwas vom Licht Gottes und seiner Freude spüren. Wir bitten dich, menschgewordener Gott, liebe Menschen, die bereits von uns gegangen sind, haben an dein Wort vom ewigen Leben geglaubt. Nimm sie auf in dein Reich und schenke ihnen die Fülle des Lebens bei dir. Wir bitten dich, menschgewordener Gott, am Beginn dieses neuen Jahres haben wir alle Bitten und Wünsche im Herzen. Auch die Mitglieder unserer Pfarreiengemeinschaft, auch die Menschen guten Willens. In einem Augenblick der Stille tragen wir diese Bitten vor dich. Wir bitten dich, Gott, in deinem Sohn Jesus Christus hast du uns gezeigt, du bist nicht ein Gott der Ferne, sondern der Nähe. Mitten unter uns verkündest du dein Wort und deinen Willen, damit wir mit dir Gemeinschaft erleben dürfen. Bleibe alle Zeit bei uns, in ihm, Jesus Christus, unserem Herrn.
Gaben von Brot und Wein, die wir nun bereitet haben, möchten wir unseren Dank zum Ausdruck bringen, den wir dir für deine Liebe schulden, mit der du uns immer wieder neu begegnest. Wir bitten dich, segne und heilige diese Gaben, damit sie uns zu lebendigen Zeichen deiner Gegenwart und Sorge für alle Menschen werden. Darum bitten wir dich durch Jesus Christus, unseren menschgewordenen Erlöser und Herrn. Der Herr ist mit euch. Wo habt ihr eure Herzen? Lasst uns danken dem Herrn, unserem Gott. Das ist würdig und richtig. Ja, in Wahrheit ist es recht, dich, guter Gott, in diesen Tagen zu preisen. Denn in Jesus hast du uns dein Wort und dein Licht, deine Wahrheit und deine Liebe geschenkt. Durch ihn ist alles geworden. Durch ihn hast du die ganze Schöpfung mit neuem Geist erfüllt. Durch ihn gabst du uns die Macht, Kinder Gottes und Erben deines Reiches zu werden. Darum preisen wir dich und stimmen ein in den Lobgesang der Engel und Heiligen. Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch, dankte wiederum, reichte den Kelch seinen Jüngern und sprach: Nehmt und trinkt alle daraus, das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis.
dieses heilige und lebendige Opfer. Schau gütig auf die Gabe deiner Kirche, denn sie stellte das Lamm vor Augen, das geopfert wurde und uns nach deinem Willen mit dir versöhnt hat. Stärke uns durch den Leib und das Blut deines Sohnes und erfülle uns mit seinem Heiligen Geist, damit wir ein Leib und ein Geist werden in Christus. Er mache uns auch immer zu einer Gabe, die dir wohlgefällt, damit wir das verheißene Erbe erlangen mit einem Auserwählten, mit der seligen Jungfrau Gottes Mutter Maria, mit ihrem Bräutigam, dem heiligen Josef, mit deinen Aposteln und Märtyrern, mit dem heiligen Petrus, mit den heiligen Kaspar, Melchior und Balthasar, mit den heiligen Apostelfürsten Petrus und Paulus, mit den Heiligen des heutigen Tages, dem heiligen Basilius und dem heiligen Gregor von Nazianz, mit allen unseren Namenspatronen, mit allen Heiligen, auf deren Fürsprache wir vertrauen. Barmherziger Gott, wir bitten dich, dieses Opfer unserer Versöhnung bringe der ganzen Welt Frieden und Heil. Beschütze deine Kirche auf ihrem Weg durch die Zeit und stärke sie im Glauben und in der Liebe. Deinen Diener, unseren Papst Franziskus, unseren Bischof Rudolf und die Gemeinschaft aller Bischöfe, unsere Priester, Ordenskräfte und Diakone, alle Frauen, Männer und Kinder, die du selbst in deinem Dienst in deiner Kirche beauftragt hast, und das ganze Volk deiner Erlösten. Erhöre, gütiger Vater, die Gebete und Anliegen der hier versammelten Gemeinde und führe zu dir auch alle deine Töchter und Söhne, die noch fern sind von dir. Erbarme dich aller unserer verstorbenen Schwestern und Brüder und aller, die in deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind. Wir denken in diesem Gottesdienst auch mit der Familie Böhm an die verstorbenen Eltern und an die verstorbenen Geschwister, an die Verstorbenen der Familien Weinfurter, Sorgenfrei und Linden, mit Elfriede Herdreiter an den verstorbenen Kurt Herdreiter, mit Otto Kopp an seine verstorbenen Eltern, sowie schließlich mit Christine Dorfner an ihre verstorbenen Eltern und an ihren verstorbenen Bruder Klaus. Nimm diese und alle Verstorbenen auf in deine Herrlichkeit und mit ihnen alle das auf uns, wie du verheißen hast, zu Tische setzen einst in deinem Reich. Darum bitten wir dich, durch unseren Herrn Jesus Christus, denn durch ihn schenkst du der Welt alle guten Gaben. Denn durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir von allmächtiger Vater in der Einheit des Heiligen Geistes alle Herrlichkeit und Ehre jetzt und in Ewigkeit. Was bleibt, wenn Weihnachten endgültig vorbei ist, wenn der Alltag wieder Einzug gehalten hat, wenn alles wieder verräumt ist? Was bleibt, ist die Gewissheit, Gott ist Mensch geworden, einer von uns. Er hat sich ganz klein gemacht für uns. Er ist gekommen zu uns. Er ist für uns da. Beten wir voll Vertrauen zu ihm, wie Jesus Christus, sein Sohn, unser Bruder, es uns gelehrt und aufgetragen hat. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Es bleibt schon etwas. Es bleibt, dass mit Jesus Christus, mit dem Sohn Gottes, Gottes Friede in diese Welt gekommen ist. Dieser Friede, der Friede des menschgewordenen Gottes, ist alle Zeit mit euch allen.
der gekommen ist, um die Schuld aller Menschen und der ganzen Welt hinwegzunehmen. Schauen wir auf ihn und rufen wir, Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort.
Bitte. Oder bei dem heiligen Mahl, das wir nun geweiht haben, hast du uns aufs Neue mit Jesus Christus, deinem Sohn, geschenkt. Wir danken dir dafür und bitten dich, lass uns auch in unserem Alltag erfahren, dass er das Wort ist, das uns belebt und das Licht, das unser Leben hell macht. Wir danken dir für dein gutes Wort und bitten dich, lass uns die Freude und die Zuversicht, die wir nun in uns tragen, in die Welt hinausbringen, zu den Menschen. So bitten wir dich durch ihn, Jesus Christus, unseren menschgewordenen Erlöser und Herrn. Liebe Schwestern und Brüder, ich lade ganz herzlich ein zum Mitfeiern des Hochfestes der Erscheinung des Herrn in dieser Woche. Ich würde mich freuen, wenn wir auch da eine große Gebets- und Gesangsgemeinschaft sein können. Jetzt im Anschluss an den Gottesdienst bitte ich alle anwesenden Mitglieder des Gesamtpfarrgemeinderates und der Kirchenverwaltung kurz in die Sakristei zu kommen. Gehen wir mit Gottes Segen. Gehen wir in dem Bewusstsein, er ist in diese Welt gekommen, für uns. Und er geht durch diese Welt, durch dieses Leben mit uns. Der Herr segne uns, der Herr behüte uns. Er ist bei uns in den Begegnungen mit unseren Mitmenschen, in unseren Gedanken, Worten
und in unserem Tun. Er lässt uns hören, was andere meinen. Er lässt uns sehen, wie es ihm geht. Er lässt uns spüren, was ihn bewegt. Er lässt uns erkennen, was ihm hilft. Der Herr bewahrt uns auf allen unseren Wegen. Er schenkt uns jeden Tag neue Kraft. Er lässt unser Vertrauen und unsere Hoffnung Tag für Tag wachsen, dass wir geborgen sind in ihm. Er segnet, behütet und begleitet uns. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Geht nun, es sei gesendet, Gottes Segen in euch und durch euch wirken zu lassen.